Auto. Nicht kratzen. Sascha. Sascha, du hast ja keine Ahnung. Entschuldigung. Weißt du, mir hat neulich einer erzählt, Ja. Dass du keine Ahnung hättest. Das war bestimmt ich, oder? Also nein, das war meine Antwort. Das war meine Antwort. Ich habe zu ihm gesagt, du hast keine Ahnung. Wenn man keine Ahnung hat, einfach mal den... Weil zu mir meinte einer tatsächlich... Was ist denn? Meine Hand ist unter deinem Fuß Weiß immer. ich doch nicht. Dann tu doch deine Hand drauf weg. Warum ist Auf dein jeden Fall- Hand auf dein Fuß? Auf jeden Fall sagte derjenige zu mir, Umgekehrt. wenn du meinst, dass Sex das Beste auf der Welt ist, dann warst du noch niemals richtig kacken. Naja, daraufhin habe ich zu ihm nur gesagt, ich sag, du hast keine Ahnung. Ich sag, und da hören wir hier aber auch schon auf, ne? Den kenne ich aber auch nur andersrum, ey. Studiumskollege. Willst du gar nicht kennenlernen? Nein, Danny nicht. Nee. Der andere. Einer aus der unerfahrenen Truppe. Aber ganz ehrlich, ich kenne den Spruch genau andersrum. Aber so habe ich es noch nie gehört. Ich glaube, der geht auch andersrum. Woher weiß man, dass man schwul ist? Ja, Wenn wenn man die mehr Kacken- Spaß am Kacken hat als am Vögeln. Nee, ordentlich. Aua. Mann, Sascha, ein bisschen sanfter. Jetzt werden uns beide Hände, genau. Soll ich dir Bier holen? Hab ich was gesagt? Ich muss ja erstmal austreten. Muss erstmal Platz schaffen für neues Bier. Komplett biologisch abbaubar. Sascha ist einer Genau. von den Romantiker. Inklusive Lunge und alles abbaubar. Connor kann ein ganzes Buch davon schreiben. Ne? Erneut Mein- eine Schweinfliege. Filmst du gerade das Mein Feuer? Leben mit Sascha, Ja. ja? Hast du gehört? Warum? Was? Erneut eine Schweinfliege. Um die netten Gespräche mit aufzufangen. Scheunenfeder war ich ganz lange nicht mehr. Ja, mit Z. Scheunenfeder, Wird auch weil noch langsam nie. Zeit. Gibt's überhaupt noch Scheunenfeld? Nächstes Jahr sind wir doch, glaube ich. Ja? Am 9. August in Wekeldorf. Ich weiß gar nicht. Ich bin noch da, glaube ich. Sascha Ich bin wird's sogar wissen. Wochenende. Nee, 9. August kann nicht sein. 9. ist ja... Selten so gelacht. Nee, das ist Zenderschützen, das war ganz gut. Ich hab das alles schon im Aber in Kalender Hermann eingetragen. Scheunenfeder, genau. Ganz dick. Du musst mal gucken, wie es bei uns aussieht. Einstand fest.